So, ich hab's ja schon erwähnt, ich bin ja Trainer von einer Nationalmannschaft, und zwar von Uruguay. Und jetzt haben wir das erste Spiel schon. Ein Freundschaftsspiel gegen Spanien, gegen den aktuellen Weltmeister. Ja, das kann heiter werden. Schauen wir mal, was haben denn die für Trikots? Schön Spanien, ein blaues. Gottes Willen, schön. Passt doch gar nicht. Und wir haben ein weißes noch. Das ist gar nicht so schlecht, ha? Aber wir spielen in Blau. So, was sagt denn die Strategie? Wir haben ja relativ gute Spieler schon. Mit Cavani, einem Top-Stürmer. Und ich kann mir ja die immer selber zusammenstellen, gell? Aber ich denk, das passt so, oder? Schaut ganz gut aus. Starten wir. Was schön, es gibt da auch keine Dinger. Take one, kommen die Nationalhymnen, aber wir fangen gleich direkt an. Haben sie sich gespart. Gut, wenn er meint. Gargano auf Cabrera. Suarez. Gargano. Luis. Pereira. Ah, der ist zu weit, ha. Der war zu weit. Eindeutig. Und wir befinden uns jetzt im Spiel im Jahr 2014, gell? Jetzt haben wir kein Turnier mehr, hab ich schon gesagt. Holland ist ja Weltmeister geworden. Heute Torchance. Und wir haben dann, ich weiß nicht, irgendwann haben wir dann einmal Ding, Qualifikationsspiele. Dann müssen wir uns für die kontinentale Meisterschaft qualifizieren. Also sowas wie bei uns die Europameisterschaft. Auch schön. Eine Riesenchance. Und der Schiedsrichter pfeift zum Glück auf Foul. Gottes Willen. War sonst ein Elfer gewesen. Muslera. Der Mann spielt irgendwo in der Türkei, oder? Kann das sein? Bei Galatasaray oder so. Ramos. Was? Das ist ein Flügelspieler. Und Villa. Nächste große Chance für den Weltmeister. Oder Spanien ist noch Weltmeister. Glaub ich zumindest. Zumindest jetzt noch. Also in der Realität, meine ich. Navas. Lugano. Cavani, wo spielt der eigentlich? Mit Stärke 95. Da ist das bestimmt ein guter Spieler, oder? Eigentlich. Meint man. Weiß gar nicht, wo spielt der? Spielt der bei Liverpool? Kann das sein? Oder ist es Suarez? Muss ich ehrlich sagen, ich kenn so viele Spieler aus Uruguay, kenn ich gar nicht. Aber Uruguay war der erste Weltmeister, gell, überhaupt. 1933. Die erste Weltmeisterschaft in Uruguay. Haben die gewonnen. Und wenn ich mich recht erinnere, waren die zweimal Weltmeister, oder? Oder dreimal? Weiß gar nicht. Also einmal mindestens. Weil sie ja die erste gewonnen haben. Aber ich glaub, die haben sogar zwei oder drei gewonnen. Suarez. Scheiße. Puyol. Gibt's ja auch noch. Spielt er noch. Ja, die Sack. Spielt er in der Realität noch? Weiß gar nicht. Den hab ich schon ewig nicht mehr gesehen. Xabi Alonso. Ja, ja, ja. Ramos. Das ist doch auch ein Innenverteidiger, gell? Bei Spanien spielt überall jeder. Iniesta. Schau mal. Ja, das war schee gemacht, ha? Das war schee gemacht. Xavi. Ich weiß gar nicht, spielt der bei Barcelona oder bei Real Madrid? Aber das hat er super gemacht, schee. Die Ballannahme. Die war gut gemacht. Die rennen alle hinten. Und das viere Rennen. Villa. Okay, das macht er kurz, sag's mal. Und Cavani, ist er schneller? Nicht schneller. Weg damit. Piqué. Wo ist denn eigentlich unser... Ach so, Suarez ist das, gell? Der spielt rechts außen. Wollt ich grad schimpfen. Ich kann nicht wirklich angreifen. Das Problem ist, es läuft keiner von unseren Gurken. War nix, war kein Foul. So, Xabi Alonso. Ja, wie gesagt, ich komm einfach an den Ball nicht. Und wenn ich ihn hab, kann ich nicht angreifen. Weil die mir immer sofort alles dicht machen. Schee, komm ich gar nicht. Unmöglich. Die spielen so schnell. Ja, die Burschen müssen mal viere gehen, gell? Hier der Pereira, der steht sau weit hinten. Vor allem, wenn wir angreifen. Ja, das war schon mal die erste Flanken. Das war zumindest schon mal die erste Flanken. Ein Anfang. Okay, wir liegen hinten zur Halbzeit mit 0:1. Und zwar durch ein Tor von Xavi. Und von uns war überhaupt nichts zum Sehen, gell? Überhaupt nichts. Das heißt, wir müssen nochmal Gas geben. Wir müssen Gas geben. Schnelle Konter, davon merk ich aber nichts. Spielen wir lange Bälle. Von den schnellen Kontern hab ich nichts gemerkt. Da war gar nichts zum Sehen. Das haben wir mit Hamburg besser drauf. Wir müssen denen nur mal eine auswischen, gell, den Spaniern. Jetzt stört einer bei Facebook. Immer wenn ich beim Aufnehmen bin. Hab jetzt keine Zeit. Bin gerade im Konami-Stadion. Zeigt das. Und das war der Ausgleich. Ui, der Luis Aguilar. Wie auch immer. Das war der Ausgleich. Und was für ein Pfund. Pass auf, da kriegt er irgendwo einen Ball. Jetzt. Und dann zimmert der den in den Winkel. Geil, oder? Geil. Und jetzt haben wir's verletzt, oder? Jetzt haben wir die Spanier verletzt. Das war ein Stich ins Herz, jetzt sind sie fällig. Jetzt haben wir's verletzt, die Spanier. Die Seele blutet, jetzt sind sie fällig. Xavi, Villa. Ah ja, die trauen sich nimmer, siehst das? Machen sie kein Pressing mehr. Zuvor sind sie auf jeden Ball draufgegangen wie nochmal was, aber jetzt halten sie sich zurück, gell? Trauen sich nimmer. Ja, Cavani. Oh, schön. Was? Jetzt gibt's Ecke. Oder? Noch nicht. Jetzt aber. Guter Abschluss, schön. Der unverschämte Hund, der. Rodriguez. Und wieder Luis. Nächste Chance für Uruguay. Spanien wackelt. Ganz fällig. Der wahre Weltmeister kommt. Weiß gar nicht, sind die für 2014 qualifiziert schon, oder? Uruguay. Sind die dabei? Weiß gar nicht. Nächste Chance. Spanien steht nimmer so sicher. Sie wackeln. Und sie wechseln. Es kommt Cazorla für Jesus Navas. Oh, schön. Läuft doch gegen Pfosten, der Depp. Jetzt hat er den Pfosten, Eigentor geschossen. Die Nerven flattern. Bei den Spaniern flattern die Nerven. Nächste Chance. Das zweite Tor liegt in der Luft, gell? Aber auf unserer Seite. Nimmer für Spanien. Ich hätt gemeint, die Spanier, die holzen uns um, gell? Nach dem 1:0. Dabei wackeln sie jetzt. War nix. War gar nix. Immer mit der Ruhe. Keine Panik. Was gibt's? Ach so, Einwurf. Gut. Maxi Pereira. Scheiße. Scheiße. Ein blödes Tor. Aus nichts außer. Unverdient, oder? Ziemlich unverdient. Cazorla. Warum passt auf den keiner auf, schön? Unten rennt er. Und keiner ist bei ihm, schön. Also der Verteidiger, aber der kommt zu spät. Der Außenverteidiger. Das heißt, Spanien führt wieder. Total unverdient, oder? Ziemlich unverdient. Das war fast die Entscheidung gewesen. Das war fast die Entscheidung. Jetzt wachen sie wieder auf, oder was? Sind sie jetzt wieder wach? Schaut das aus. Gottes Willen, hat er den noch erwischt. Jetzt hätt ich schon gemeint, der geht rein, weil er schon ziemlich weit draußen war. Und dann erwischt er den noch. Scheiße. Sie wechseln schon wieder. Drüber. Cavani drüber. Ich glaub, wir hätten unser zweites Tor schon verdient, oder? Chancen haben wir genug. Scheiße. Was möcht er? Was denn? War das was, ha? War doch harmlos, schön. Ich hab en Ball erwischt. Ich hab doch en Ball erwischt. Der is über mich drüber gefallen. Kann ich nix dafür. Und Cabrera. Jawohl, jawohl, verdienter Ausgleich, verdient. Das ist der Ausgleich. Und die Südamerikaner sind zurück. War schön, oder? War schön so. Jetzt wissen die Spanier, dass wir das auch können. Nicht nur sie. Es gibt 4 Minuten. Spinnt der oder was? 4 Minuten. Ecke. Oder? Ja, pass auf. Die sitzt jetzt. Die hauen mer richtig eine, pass auf. Genau auf den Kopf vom Stürmer. Nicht ganz. Scheiße. Die Flanke geht genau in die Hände von Casillas. Der Iniesta ist auch kein fairer Spieler, der haut auch ganz schön zu. Hat er nicht gekriegt. Hat er nicht abgekriegt. Und er pfeift nicht ab, schön. Die 4 Minuten sind schon vorbei und wir spielen immer noch. Gut, aber wir trennen uns 2:2. Und die Spanier haben uns nicht geschafft.